Now let me get this straight. They're making a Dylan Dog series, but because of copyright, they're changing the names of all the characters. And it's in German. That's the stupidest thing I've ever heard. But don't offend me. If I can't provide the stupidest idea you've ever heard, then I've clearly wasted my life. So who's gonna play you then? I think an Asian is playing me. An Asian? Jesus Christ. So who's playing Dylan? Some guy named Ford Everett. Sounds like a wanker. Just wait until you see what they did with Madeline Trelkovsky.
Sie geschrien? Nein, ich hab... Sie haben und Sie haben wieder nicht. Sie Lügnerin und Heuchlerin. Sind Sie Dylan? Ja, Sie wollen ja nicht verklagt werden. Na gut, dann kommen Sie herein, Sie Lügnerin und Heuchlerin. Sind Sie Dylan Dorn? Beleidigen Sie mich nicht. Dylan weder mein Charme noch meinem Scharfsinn. Sie sind seine neue Geliebte. Mein Beileid. Wo ist Dylan Dorn? Dylan ist tot. Oder schläft. Und er ist tot und schläft. Oder er schläft, tot, geht spazieren. Ist sie tot? Schläft, nicht. Chef! Bist du tot? Oder schläfst du? Spazierst du? Chef! Schläfst du? Bitte sagen Sie mir, dass Sie Dylan Dorn sind. Sie sind wohl ein besonders höflicher Einbrecher. Nein, die Tür stand offen. Sie sehen viel jünger aus, als ich dachte. Das höre ich öfter. Wach und lebendig. Für seine 300 Jahre sieht er noch ganz gut aus. Normalerweise hat man da ein bisschen mehr Verhalten, oder? Aber wenn man ständig wieder neugeboren wird, dann und junge Frauen... Wie ich sehe, haben Sie Buggy bereits kennengelernt. Ich habe Er alles ist gut mein, gemacht. Sehen Sie? sagen wir noch Assistent eigentlich? Nein, ich bin mehr als das, viel, viel mehr als das. Ich koche Tee, räume hinter diesem Chaoten hier auf. Und ja, wie Sie sehen, wenn es eine komische Gesprächspause gibt, wie in diesem Fall, ja, da ziehe ich das hier raus und werfe es Dylan zu. Bangkok. Ach komm, Nicht Dylan, ich unsere mach meinen einzigen Job. Klienten Verdammt. verscheuchen. Keine Sorge, ich habe ihn entwaffnet. Aber Ihren Namen weiß ich immer noch nicht, Frau Stano. Morgana Stano. Morgana Stano. Freut mich sehr, wenn Sie bitte Platz nehmen würden. Also, Frau Stano, erzählen Sie mir von Ihren Albträumen. Zombies, wirklich. Das ist ein bisschen ausgelutscht im Moment, oder? Ich meine, es sei denn, du meinst es symbolisch für Konsumverhalten oder Gedankenkontrolle vom Staat. Ja, also ich bin mir nicht ganz sicher, ob die Zombies damit einverstanden sind, dass sie Zombies genannt werden, Chef. Also das ist nicht ganz politisch korrekt. Untote? Ja. Wie wär's mit Werwölfen? Da hatten wir lange keine guten Fälle mehr. Ja, ich hab da letztens einen gesehen. Ich glaube, der hieß irgendwie Hilfe Houston. Wir haben einen Lykaner. Ach, von dem hatte ich gehört. Das war doch der, wo dieser Werwolf mit dem Astronauten war. Ja, genau, Werwolf 3. Entschuldigung, wir sind echt unhöflich. Aber erzählen Sie bitte weiter. Okay.
gestochen? Oh, das hatten wir schon lange nicht mehr. Ja, da konnte das mal voraussehen. Nein, aber es war nicht mehr er, es war ein... Ja, ich weiß, er war ein Untoter. Untoter. Und er hat sie attackiert. Und was ist dann passiert? Ja, dann bin ich aufgewacht. Ecco dove sei. Ma hai dormito qui? Hai fatto ancora uno dei tuoi incubi. La colazione si fredda. Ja, Frau Stano, ich bin zwar offiziell ein Albtraumdetektiv, aber ich meine, so ganz wortwörtlich muss Es man... war kein Traum, verdammt nochmal. Bekommt man so etwas in Träumen? Also, Kratzer bekommen wir auch immer im Traum. Allerdings wollen wir eine Katze. Wenn ich eine Katze hätte. Denn, haben wir eine Katze? Oder hatten wir einen Hund? Wo ist denn der Hund hin? Sagt er, hatten wir einen Hund, da wie eine Katze aussah? Ach, keine Sorge. Das hält nicht lange. Raucherlunge. Ja, also kennen Sie schon einen Witz? Ja, ein Irrer geht in eine Bar, greift in seine Hose und sieht etwas Langes und Nasses heraus. Ich froh, dass ich keine Schere dabei habe. Mir reicht. Oh Gott, früher oder später verlassen wir uns alle. Ah, Frau Stano, Ihre Tasche! Frau Stano, warten Sie. Ich nehme Ihren Fall an. Ganz unter uns, ich könnte mir nicht verzeihen, wenn ich ihn hier verhungern lassen müsste. Ich verlange 100 Euro am Tag plus Spesen. Und ich verlange nur 5.000, dafür aber ohne Spesen. Was genau ist seine Position eigentlich? Also ich bin Butler, Bodyguard, Gärtner, Koch, bester Freund und manchmal muss auch einer Buch führen. Über die ganzen Frauen, die hier ein- und ausgehen. Hören Sie nicht auf ihn. Geben Sie meinem Assistenten bitte Ihre Kontaktdaten und ich werde mich bei Ihnen melden. Aber wenn Sie mich jetzt entschuldigen würden, ich habe Wichtiges zu tun. Ah, Inspektor Marlow. Entschuldigen Sie die Störung. Jablonski. Sind Sie schon fertig mit der Zeitung? Hab noch nicht mal angefangen. Ach so. Hier ist übrigens einer, der Sie sehen will. Sagen Sie ihm, ich bin in Rente gegangen. Zumindest bis 5 Uhr. Seit 5 Uhr morgens oder seit 5 Uhr abends? Meine, warum würden Sie ihn rennen? Jedenfalls Dylan Dawn ist hier. Jedes Mal, Jablonski. Ah, und der verlorene Sohn kehrt zurück. Bist du gekommen, um mir deine Dienstwaffe zurückzubringen? Marlo, alter Mann. Lass dich. Schön, dich zu sehen. Ich sehe, haben Sie dich immer noch hier gefangen gehalten. Du wirst es zwar nicht glauben, aber es gibt immer noch Leute in der Stadt, die richtige Arbeit verrichten. Und wohnt der Verrückte noch bei dir? Ich werde ihn irgendwie nicht los. Ich habe ihn letztens im Wald ausgesetzt, aber er hat wieder nach Hause gefunden. Neulich hat er mich echt um 11 Uhr morgens aufgeweckt, weil er unbedingt die vietnamesische Bundeshymne singen musste. Und das 20 Mal hintereinander. Deswegen bist du also hier. Du hast ihn erschossen und willst dich jetzt stellen. Ja, so einfach leider nicht. Er versteckt ja immer die Pistole. Ich hatte auch keinen guten Start in den Tag. Ich bekam einen Anruf um 6 Uhr früh wegen eines Falles in der alten Sklavifabrik. Ich sag's dir,
Es gibt nicht genügend Antibrechmittel, um diesen Anblick zu ertragen. Obdachlosensex. Schön wär's. Ich habe sowas noch nie gesehen. Ihr Körper war jedenfalls das, was noch übrig war von ihr. Zivilisten im Haus. Nordmann. Na, Don. Geht's dir so? Vor einer Minute ging es mir noch besser. Gar keine Fahne? Um die Uhrzeit? Guck ich mal auf die Uhr. Ist Weihnachten? Ja, das mit dem Trinken habe ich auch sein lassen. Sieht immer noch scheiße aus. Was möchten Sie, Nordmann? Selbstverständlich, selbstverständlich, Chef. Diabetenunterlagen bezüglich Fall. Okay. Don. Was machst du denn jetzt so? Sie können gehen. Beide. Ja, nicht gehört? Blockflöte. Tschüss, Nordmann. Wie hältst denn du es eigentlich mit dem hier aus? Und was wolltest du nun wirklich? Ach so, ja, Marlo, also, was kannst du für mich über einen gewissen Corrado Stano herausfinden? Corrado Stano? Es war in der alten Slavi-Fabrik. Da habe ich Corrado zuletzt gesehen. Es war in der alten Slavi-Fabrik. Da habe ich Corrado zuletzt gesehen. Mit Xarabas. Danach kann ich mich an nichts mehr erinnern. Sie laden also alle Ihre Klienten zum Essen ein? Muss ich sie jetzt auch noch einladen, oder was? Ich finde es eigentlich viel spannender, wenn die Frau mal den Mann einlädt. Oh, ein Date mit einem Feministen also. Ja, als Date würde ich das jetzt nicht bezeichnen. Das ist ein rein geschäftliches Treffen. Ja, das würde ich auch hoffen. Jetzt machen Sie sich keine Sorgen. Sie sind auch nicht mein Typ. Sie tragen also jeden Tag genau das gleiche Outfit. Ja, was soll ich sagen? Ich habe vor 10 Jahren mal eine Wette verloren. Ich habe gehört, dass Sie mal bei der Polizei gearbeitet haben. Ja, ich habe mal bei der Polizei gearbeitet. Warum tun Sie das nicht mehr? Wir können es so zusammenfassen, dass die Dinge, mit denen ich mich beschäftige, Sachen sind, mit denen die Polizei auch nichts zu tun haben will. Wie Vampire und Dämonen.
Ja, scheinbar nun auch lebende Tote. Zombies. Zombies, ja, wo wir wieder bei unserem Fall wären. Corrado, Ihr Ehemann. Alles, was sie zu interessieren hat, ist, dass mein Ehemann und ich eine sehr glückliche Beziehung hatten. Wir haben uns verliebt, wir haben uns kennengelernt, es war wunderschön. Und in letzter Zeit erkenne ich ihn aber nicht mehr wieder. Und es ist so, als hätte er einfach nur noch puren Hass in seinem Blick, wenn er mich anguckt. Frau Stano, wissen Sie, was Sie machen sollten? Sie sollten einfach Kinder bekommen. Damit kann man jede Ehe retten. Egal. Bleiben wir lieber beim Thema. Sie hatten was von einem Xarabas erwähnt. Ja, Dr. Xarabas. Er ist auch Biochemiker, er hat meinen Mann vor einer Weile kontaktiert. Und seitdem gibt es diese geheimen Treffen. Okay, geheime Treffen. Wissen Sie, was da genau passiert? Alles, was ich weiß, ist, dass es darum geht, totes Gewebe wieder lebendig werden zu lassen. Ein totes Gewebe? Wirklich? Ja, Frau Stano, jetzt haben Sie meine Aufmerksamkeit. Wie meinen Sie das genau? Wirklich ganz klassisch? Ich habe einen Blackout an dem Punkt, ich erinnere mich nicht mehr dran. Morgana, wir wissen beide, dass du was gesehen hast. Vielleicht hast du was gesehen, das so surreal war, so verstörend, dass es nur ein Traum gewesen sein könnte. Ich habe das Gefühl, es würde was Schlimmes passieren. Ich weiß nicht, was ich tue. Wer weiß, vielleicht ist das ja auch ein Traum. Kann ich Ihnen noch was bringen? Kannst du auch nicht schlafen? Ich habe von dir geträumt. Ich habe auch von dir geträumt. Schade, dass wir uns erst jetzt kennengelernt haben. Es ist schlimm, immer das Opfer sein zu müssen. Ich bin's leid. Vielleicht habe ich im nächsten Leben mehr Glück. Vielleicht im nächsten Leben. Erfrischungen, Chef. Kalter Kaffee? Erfrischungen. Bitte sehr. Dankeschön. Chef hat mir gar nicht angebrüllt. Muss wohl krank sein. Barmherzige Götter, wir müssen die Ambulanz anrufen. Dann? Was? Du, was ist los mit dir? Geht's dir gut? Alles in Ordnung? Ich bin verliebt. Oh. Ah, vielleicht bist du doch depressiv. Aber ich glaube, in letzter Zeit waren gar keine Frauen bei uns. Die letzte war vor 3 Monaten oder wann das war, vor 3 Wochen. Die ist einfach abgehauen. Morgana. Aber ich bin doch ganz real. Nein, Morgana. Die war doch gestern hier. Nein, die letzte war vor 3 Monaten. Aber gestern gab's nur mich. Oh, ja, das macht doch nichts, Chef.
Ich wusste gar nicht, dass du auf Asiaten stehst, aber das ist schon okay. In der Not, in der Not, in der Not. Du siehst auch nicht so schlecht aus, Chef. Solche Filme schaust du dir also an, ja? Gibt's bei denen wenigstens ein Happy End? Ach komm, ich will mein Happy End. Ah, Dylan, gut, dass du da bist. Hallo, Bang. Immer eine Freude. Ah, Frau Gries, Frau Grehe. Verzeihen Sie die späte Störung, Frau Grebalova. Ich würde unser Erscheinen zu dieser späten Stunde gerne erklären, aber das wissen Sie ja bereits. Wo Chef schon dabei ist, ich habe letztens eine Krawatte verloren. Also eigentlich ist sie nicht schwer zu finden. Sie ist lang und feucht. Vielleicht können Sie es mit Ihrem dritten Auge irgendwie anvisieren und pang! Ich weiß, worum es geht. Es geht um eine Person, die Sie getroffen haben. Eine Frau. Eine Frau mit einem wunderschönen Namen. Morgana Stano. Ja, unsere neue Klientin. Klientin. Du wirst dich nie ändern, Dylan. Hast du immer noch Angst vor dem Wort Liebe? Was ist los? Es tut mir leid, das sagen zu müssen, aber ich glaube, du bist nicht ganz hier. Du bist im Reich der Träume. Eine blinde Wanderung durch Ekstase und Elend. Dylan, lass mich dein Auge sein. Fäulnis. Ich rieche Fäulnis. Sie wird stärker. Immer stärker. Die Dunkelheit. Sie kommt. Verwesende Schritte, ein nach den anderen. Dylan, es gibt keine Flucht. Dylan, du wirst Morgana nicht retten können. Wie meinst du das? Es tut mir leid.
Diesmal nicht. Natürlich kann ich sie retten. So gut aussehend, aber so naiv. Er versteht es noch nicht. Aber bald wird er vergessen haben. Lass es ein Happy End sein. Ja? Dylan? Ich hoffe, du hast einen guten Grund, um die Uhrzeit anzurufen. Warum wolltest du etwas über Corrado Stano wissen? Persönliche Gründe? Hartmann hat mir gerade den Autopsiebericht gebracht. Opfer hieß Morgana Stano, 29 Jahre alt. Biochemikerin. Frau von, Corrado Stano. Dylan! Was verschweigst du mir? Ich rufe dich gleich zurück. Questa di Marinella è la storia vera che scivolò nel fiume a primavera, ma il vento che la vide così bella dal fiume la portò sopra una stella, sola senza il ricordo di un dolore, vivevi senza il sogno d'un amore, ma un re senza corona e senza scorta bussò 3 volte un giorno alla tua porta. Morgana konnte nie gerettet werden. Kanntest du Morgana? Morgana Stano? Nie gehört. Schade. Alles, was sie wollte, war ein Happy End. Jeder verlässt uns. Früher oder später.
So, what do you think? Meh. I wonder if they'll get sued.